von Braschow, die gibt es bald nicht mehr. Denn Menschen aus der Gegend töten für Geld und aus Lust. Des Menschen bester Freund wird gehetzt und gejagt. Bis vor kurzer Zeit hat's kaum jemand gewusst. Hunde von Braschow, die haben wenige zum Freund. Sie warten auf den Tod, schauen ihr Gesicht. Die Hunde von Braschow halten uns den Spiegel vor. Und was du darin siehst, ich glaub, das glaubst du nicht. Viele halten das nicht aus, möchten Beschützer, Retter sein. Doch Tiere brauchen Hilfe und nicht nur unser Flehen. Denn heute sind's die Hunde, doch morgen ist so weit. Da kann das schon wieder mit Menschen geschehen. Die Hunde von Braschow, die haben wenige zum Freund. Sie warten auf den Tod, schauen ihr Gesicht. Die Hunde von Braschow halten uns den Spiegel vor. Und was du darin siehst, ich glaub, das glaubst du nicht. Es hilft nicht nur zu weinen, Geld zu geben, zu lamentieren, denn in jeder Minute, da stirbt ein Hund. Schau in ihre Augen, nimm einen auf dein Arm, begleite Straßenhunde in ihrer letzten Stund. Die Hunde von Braschow, die haben wenige zum Freund, doch nun erkennen Menschen ihr Gesicht. Die Hunde von Braschow halten uns den Spiegel vor und darin strahlt die Kraft, die das Elend zerbricht.